Auch hast du mir in letzter Zeit ziemlich deutlich gemacht, dass Geld für dich kein Thema ist. Ich bewundere diese Einstellung. Ich könnte nicht so ohne weiteres darauf verzichten. Ja, ich mag sie. Mehr nicht. Und das gibt dir noch lange nicht das Recht, so über sie herzuziehen. Jetzt verteidigst du sie ja auch noch. Ein für alle Mal. Corinna ist eine tolle Kollegin. Akzeptier das bitte. Reichen 20.000 fürs Erste? Wir brauchen dein Geld nicht. Betrachte es einfach als Vorschuss für deine Tätigkeit bei Linie Clarisse. Aber ich habe doch abgelehnt. Du, der Job ist immer noch zu haben. Lassen Sie Ihre Finger von ihm. Sonst Was sonst? bekommt ihr Paul eine Menge Ärger. Es fällt Ihnen ein, mir zu drohen. Sie können es auch als gut gemeinten Ratschlag nehmen. Halten Sie sich bei Paul zurück. Ich weiß nicht, wovon Sie reden. Halten Sie mich nicht für blöd, Anna. Ich weiß genau, was Sie wollen. Aber das läuft nicht. Verstanden? Ich lasse mir doch von Ihnen keine Vorschriften machen, nur weil Sie bei Paul kein Bein auf den Boden kriegen. Jetzt werden Sie nicht unverschämt, Anna. Sie machen mich doch an. Und das muss ich mir nicht von Ihnen bieten lassen. Schon gar nicht von so einer Zicke wie Ihnen. Julia. Was? Tim. Oh. Ich habe dir was mitgebracht. Oh Gott, ja, danke. Wo warst du? Ich habe mir tierische Sorgen gemacht. Ich habe einen kleinen Ausflug gemacht. Frankfurt, Mannheim, Karlsruhe. In Stuttgart hätte ich mich dann wieder ein kleines bisschen beruhigt. Es hat aber lange gedauert. Ich war auch ganz schön sauer. Das kann ich verstehen. Entschuldige, dass ich dich so dämlich angeredet habe, aber ich war so geschockt, weißt du? Ja, das habe ich mir dann auch gedacht. Deswegen habe ich auch den kleinen Umweg über den Großmarkt gemacht. Die sind schön. Wirklich, es tut mir leid, dass ich so unfair reagiert habe. Ich denke, ich sollte das nächste Mal doch die Tür zweimal abschließen. Auf jeden Fall sagst du mir das nächste Mal, bevor du so eine Spritztour machst, Bescheid. Dann kann ich nämlich wenigstens ruhig schlafen. Klar. Ja? Gut, dass du da bist. Dankeschön. Ja, wiederhören. Echternach besorgt George einen guten Strafverteidiger. Er hat sich zwar gewundert, dass ich mich überhaupt um eine Verteidigung kümmere. Das kann ihm doch letztlich egal sein. Wir müssen Ratschan dazu bringen, dass er sein Erbe antritt. Wir können ihn nicht zwingen. Nein. Wir müssen ihn überzeugen. Jemand überzeugen, ein Vermögen anzunehmen, das muss man sich mal vorstellen. Wer hätte gedacht, dass das so schwer sein könnte? Ja, naja, Ratschan ist eben anders als die anderen. Das macht ihn sympathisch. Trotzdem sollte er das Erbe antreten. Ich glaube nicht, dass das Geld seinen Charakter verderben wird. Uns hat der Reichtum ja schließlich auch nur bedingt geschadet, oder? Na, wer weiß. Was ist denn los? Ich hatte gerade tierischen Ärger mit der Hadela. Die hat mich eben in der Pause voll angemacht. So, Erik und Anna, jetzt bitte mal das Reden einstellen. Wir wollen anfangen. So, Sie können jetzt die Zettel umdrehen. Viel Glück.
Weißt du, was ich mir überlegt habe? Wir brauchen überhaupt keine Esszimmermöbel. Finde ich auch, ist so sehr bequem so. Solange der Kühlschrank und die Kaffeemaschine funktionieren. Ja, und das Wasser, denn für die Rosen. Man ist so viel flexibler ohne den ganzen Ballast. Ja. Die klauen einem alles. Nur das blöde Telefon, das lassen sie da. Sander? Tanja? Ja, natürlich ist Tim hier. Ja. Ausreiten. Ja, darüber haben wir gesprochen. Nee, aber nicht heute. Nee, ich weiß nicht. Nee. Nee, diese Woche nicht mehr. Du kannst mich ja dann anrufen, ja klar. Tschüss, Tanja. Die wollte mit dir ausreiten gehen? Naja, ich habe ja wahrscheinlich ein bisschen viel von meinen Reitkünsten vorgeschwärmt. Ihr habt euch ja überhaupt ganz gut unterhalten, ne? Ich war nur höflich. Ja, so nennt man das. Außerdem wollte ich nur mal was testen. Aha, was denn? Wie du bei Witwen ankommst? Nein. Ob meine Ehefrau eifersüchtig ist. Und wie viel ich noch vertragen kann. Ich hatte ein bisschen viel getrunken. Tanja ist wirklich nicht mein Typ. Hätte ich sie sonst gerade abgewimmelt. Ja, das hat ihr bestimmt nicht gefallen. Das ist mir eh scheißegal, was die denkt. Hauptsache, du bist nicht mehr sauer. Na gut. Ein einziges Mal verzeih ich dir noch. Der hat mich glatt abblitzen lassen. Du wirst doch nicht so schnell aufgeben. Was soll ich denn sonst noch machen? Anrufen, wenn Julia nicht daneben steht. Tanja, Entschuldigung, was haben Sie mit dem Jungen eigentlich vor? Was würden Sie denn mit einem attraktiven Mann machen? Ich würde mir zum Beispiel einen aussuchen, der nicht gerade mit Julia von Anstetten verheiratet ist. Und deine Rolle bei dem Ganzen ist mir auch nicht klar. Ich möchte Julia nur beweisen, dass ich recht hatte. Sie hätte ihn nie heiraten dürfen. Ist doch egal. Es soll halt nicht sein. So, ich muss los. Gut. Würdest du heute Abend mit mir essen wollen? Ja, gern. Wann? Sagen wir um 9? Okay. Tschüss, Charlie. Ciao. Das nenne ich eine fröhliche Witwe. Ben ist kaum eine Woche unter der Erde und sie ist schon scharf auf andere Männer. Tim scheint eine besondere Wirkung auf sie zu haben. Das müsstest du doch ganz gut verstehen. Du findest ihn doch auch attraktiv. Ja. Dann würdest du ihn vielleicht heute Nachmittag besuchen wollen? Ich soll ihn besuchen? Ich besuche ihn. Und du kommst mit. Ich brauche einen fachlichen Rat. Habt ihr euch schon angefreundet? Hallo Julia. Hallo. Tja, ich kam zufällig vorbei. Ah, und da hat Foxy gesagt, hey, striegel mich mal. Ja, so ungefähr. Tut mir leid, aber ich wollte ausreiten. Gut, dann helfe ich dir beim Satteln. Brauchst du nicht, das kann ich auch. Ich weiß, aber ich mach's gern für dich. Danke. Rajan, kann ich dich was fragen? Was denn? Hast du Geschwister? Meine Mutter hat nie geheiratet, nein. Mein Vater war der einzige Mann in ihrem Leben. Wow, das war ja eine ganz große Liebe. Für sie schon. Hast du denn Geschwister? Ja, ich habe einen Zwillingsbruder, Jan. Und 2 Halbgeschwister, Florian und Susanne. Und einen Stiefbruder, Henning. Die leben aber nicht hier auf Biedenau. Jan lebt in Düsseldorf, der ist zurzeit in Amerika. Und die anderen wohnen in Köln und Henning ist verschollen. Verschollen? Bei einer Expedition oder sowas? Einfach so. Ist ja entsetzlich. Tut mir leid, dass ich gefragt habe. Konntest du doch nicht wissen. Macht nichts. Dein armer Vater. Dann hat er jetzt nicht nur seinen Sohn verloren, sondern auch noch seinen Bruder.
Das macht ihm auch ganz schön zu schaffen. Obwohl er sich das nicht anmerken lässt. Nein, natürlich nicht. Ich glaube, es ist gut, dass du jetzt da bist. Meinst du? Ganz bestimmt. Einen solchen Kuchen habe ich seit meinem letzten Geburtstag nicht mehr gesehen. Naja, irgendwie muss ich dich ja gnädig stimmen. Ach, Anna. Ihr habt mir doch gesagt, ich finde ihn nett. Das ist er. Hallo. Ich muss dir unbedingt was erzählen. Paul. Schön, Sie mal hier zu sehen. Freut mich, dass Sie mich eingeladen haben. Kommen Sie, Anna hat einen prachtvollen Kuchen gebacken. Kümmerst du dich um den Kaffee? Ja, klar. Wissen Sie, sie hat ein solches Geheimnis um Sie gemacht, dass ich zeitweilig schon an ihrer Existenz gezweifelt habe. Das kann ich mir vorstellen. Aber nun gibt es dich ja offensichtlich doch. Ja. Bitte. Danke. Ich verstehe natürlich, dass es dich nach allem, was du hier erlebt hast, wieder nach Hause zieht. Aber das ist doch noch lange kein Grund, auf dein Erbe zu verzichten. Aber ich möchte das Geld einfach nicht. Und du kannst ja nach Indien gehen. Aber du musst doch deswegen nicht auf die Hinterlassenschaft deines Vaters verzichten. Ich weiß, dass ihr es euch kaum vorstellen könnt, dass jemand so ein Vermögen ausschlägt. Und was ist mit deiner Mutter? Meinst du nicht, dass sie es verdient hätte, den Rest ihres Lebens sorgenfrei zu sein? Du könntest sie auch hierher holen. Ich will selber Geld verdienen. Dann kann ich sie aus eigener Kraft unterstützen. Gut. Und wenn ich dich bitte, hier zu bleiben? Du bist mein Neffe. Ich würde dich gerne ein Stück deines Wegs begleiten, dir helfen, dich unterstützen. Würdest du es dir dann noch mal überlegen? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Na gut. Ich will dich nicht drängen. Komm, wir lassen uns einen Tee bringen. Sie erwähnten, dass Sie im öffentlichen Dienst sind. Sind Sie Beamter? Nein, noch nicht im Vorbereitungsdienst. Was machen Sie, wenn ich fragen darf? Was ist? Arbeiten Sie beim Finanzamt? Nein. Paul ist Lehrer Lehrer? Ja, das ist doch... an meiner Schule. Paul ist mein Deutschlehrer. Dein Lehrer? Als wir uns kennenlernten, da wussten wir das noch nicht. Ich bin erst später an Annas Schule gekommen. Aber da war es schon um uns geschehen. Was sagt man in der Schule dazu? Ich meine, zu meiner Zeit wäre das ein mittlerer Skandal gewesen. Nicht nur zu ihrer. Das weiß keiner. Wir haben das bis jetzt geheim gehalten. Deshalb wolltest du ihn nie mit nach Hause bringen. Wir wussten ja nicht, wie du darauf reagieren würdest. Ich bin nicht begeistert. Das Kind ist ja wohl in den Brunnen gefallen. Sie könnten es Anna alles noch viel schwerer machen. Ihr wisst, dass sie mit dem Feuer spielt. Hallo, Schwiegersohn. Nee, Moment mal, was soll das denn hier? Wo ist denn Julia? Die ist nicht da. Sie können also gleich wieder gehen. Die Typen haben wirklich ganze Arbeit geleistet. Ja, das kann man wohl sagen. Nur wenigstens die Küche haben sie drin gelassen. Ja, und damit ist die Besichtigung auch schon wieder beendet. Nicht so hastig, Freundchen. Wir sind hergekommen, um euch eine Freude zu machen. Ich möchte euch ein Bild schenken aus Frau Schneiders Galerie, damit es hier wieder etwas wohnlicher wird. Und ich weiß auch schon ganz genau, welches Bild dahin kommt. Ach, wir brauchen Ihre Bilder aber nicht. Was heißt denn hier wir? Das können Sie wohl schlecht selbst entscheiden. Oh doch, das kann ich. Ah ja? Und wo sollen denn die neuen Bilder herkommen? Sie werden ja wohl kaum dafür bezahlen können. Das lassen Sie mal meine Sorge sein, ja? Einer muss meine Tochter ja mit dem Nötigsten versorgen. Wenn Sie es nicht machen? Jetzt reicht's mir aber. Wenn Sie nicht sofort verschwinden, dann... Jetzt droht er mir. Wollen Sie vielleicht ein zweites Mal versuchen, mir den Hals umzudrehen? Na? Das werden Sie nicht mehr wagen. Ach, Charlie, warum muss meine Tochter bloß so einen Versager heiraten? Hey, Sie verdammter Wirbel! So laufen Sie sich! Also jetzt lassen Sie mich sofort los! Aber selbstverständlich. Frau Schneider? Wiedersehen. Jetzt, wo feststeht, dass Ben mein Vater war,
bemühen sich alle um mich. Christoph, Julia. Ich habe mich schon für dich interessiert, als es noch niemand wusste. Ja, als Einzige. Aber bei den anderen habe ich immer das Gefühl, die finden mich selbst gar nicht interessant. Die sehen in mir jetzt nur noch Bens Sohn. Aber du bist Bens Sohn. Ja, aber ich weiß nicht, ob ich das will. Weißt du, Julia hat mir das von Henning erzählt. Und Christoph versucht, mich mit aller Macht zum Bleiben zu bewegen. Ich habe das Gefühl, er sieht in mir so eine Art Ersatzsohn. Aber Christoph ist nun mal nicht mein richtiger Vater. Ja, das macht er ganz gern. Seit Julia aus dem Haus ist, hat er auch bei mir eine Zeit lang versucht, den Ersatzvater zu spielen. Schade, dass ich meinen nie richtig kennenlernen konnte. Hallo ihr zwei. Hallo Julia. Na, wie war der Auftritt? Herrlich. Es war zwar super kalt. Danke, Raja. Gerne. Super kalt, aber so schöne Luft. Ihr müsst das nächste Mal unbedingt mitreiten. Wir müssen unser neues Familienmitglied mal ein bisschen öfter mitnehmen, glaube ich. Aha, das ist also dein Zimmer. Ja, also Paul, ich muss dir unbedingt was erzählen. Ach, du bist mit Corinna zusammengerasselt. Ja, also pass auf, das war so. Du, ich kenne die Geschichte. Ach so, das kannst du ja nicht wissen. Corinna hat mir schon alles erzählt. Ich muss sagen, dein Verhalten hat mich ein bisschen enttäuscht. Wieso das denn? Naja, ich will das jetzt nicht überbewerten, aber du hättest dich schon vernünftiger und erwachsener verhalten können. Hm? Weißt du, sie hat's ja nur gut gemeint mit dir. Sag mal, spinn ich? Du findest es auch noch in Ordnung, dass diese Frau mir droht und Vorschriften machen will? Die ist doch bloß neidisch, weil sie scharf auf dich ist. Ach, Anna, jetzt reagierst du ja schon wieder so. Wenn du locker geblieben wärst, dann hättest du ja von vornherein den Wind aus den Segeln nehmen können. Aber durch deine pampige Reaktion hast du sie in ihrem Verdacht ja nur bestätigt. Ich hatte echt alle Mühe, das wieder hinzukriegen. Du findest es also okay, dass sie mich so anmacht? Was heißt da anmachen? Sie wollte dir nur einen Ratschlag geben. Wenn du dann natürlich gleich an die Decke gehst... Aber Paul, du hättest sie hören sollen. Sie hat so getan, als wäre ich irgendeine Lolita, die sich an jeden Lehrer ranschmeißt. Sowas muss ich mir doch nicht von der bieten lassen. Doch, Anna. Im Moment schon. Solange wir es noch geheim halten müssen, dürfen wir uns keine Blöße geben. Also halte ich das nächste Mal zurück. Auch wenn es schwer fällt. Du bist sicher froh, wenn die Formalitäten mit der Erbschaft endlich abgeschlossen sind. Ich kann warten. Hauptsache beim Notar geht alles glatt. Beim Notar? Rajan soll morgen die Verzichtserklärung unterschreiben. Und du glaubst, er ist wirklich so dumm? Das hoffe ich. Ich habe vorhin ein Gespräch belauscht, da hat Christoph einen auf fürsorglichen Onkel gemacht. Ja, ja. Christoph kann sehr nett sein, wenn es sein muss. Immerhin kann er dir gewaltig eins auswischen, wenn er Rajan überredet, das Geld doch anzunehmen. Und du würdest ganz schön in Schwierigkeiten geraten, wenn du die Hälfte deines Erbes flüssig machen musst. Es würde mich nicht ruinieren. Schade ums Geld. Ja. Aber mir wär's lieber, er unterschreibt. Hi. Oh, mein Mann überrascht mich mit einem Essen. Ich bin begeistert. Ja, irgendwas muss ich meiner Frau ja mal bieten können. Was soll das denn heißen? Glaubst du, dass ich irgendwie unzufrieden bin? Tim, was ist los? Ärgerst du dich noch wegen des Einbruchs? Ach, nee. Clarissa war heute hier. Mit Charlie Schneider. Was wollten die denn? Angeblich wollte Clarissa ein Bild für uns aussuchen. Und die Schneider sollte sich dazu mal die Wohnung angucken. Das ist ja wohl eine Frechheit. Du hast sie hoffentlich rausgeschmissen. Ja, klar. Aber vorher durfte ich mir noch anhören, was ich doch für ein Versager bin, dass ich dir keine neuen Möbel kaufen kann. Hat deine Mutter echt gut drauf. Mann, das tut mir leid, Tim. Wenn, dann kaufen wir uns neue Möbel. Tim, hey, wir lieben uns. Ob du mir nur neue Möbel kaufen kannst oder nicht, vergiss das nicht, ja? Was steht auf dem Speiseplan? Naja, Kartoffeln und
Kartoffeln. Und... Kartoffeln und Fisch? Ja, fragt sich nur, wer will den Fisch nehmen? Wozu haben wir eine Tiefkühltruhe? Es würde mich schwer wundern, wenn wir nicht noch frischen Seelachs hätten. Hm. Lass dich nicht unter Zeitdruck setzen. Du musst das jetzt nicht unterschreiben. Kathi, bitte. Ich hab's mir gut überlegt. Tja, noch eine Viertelstunde. Sollen wir so lange nach oben gehen? Guten Morgen. Morgen. Ich soll Ihnen diesen Brief hier geben. Von wem? Von George. Ich habe ihn gestern im Untersuchungsgefängnis besucht. Er hofft, dass Sie ihn trotz allem lesen werden. Gut. Vielen Dank. Tja, ich gehe mal so lange in die Bibliothek. Da bin ich ungestört. Wir sehen uns dann. Okay, bis gleich. Morgen. Morgen. Hast du gut geschlafen? Ja? Ich habe noch mal nachgedacht über dich und deinen Freund. So? Anna, ich möchte so sehr, dass es dir gut geht. Aber auch, dass du dir bewusst bist, ein wie großes Risiko ihr beide eingeht. Vor allen Dingen dein Paul. Er spielt mit seiner beruflichen Existenz. Wenn eure Geschichte herauskommt, dann verliert er seinen Job. Und du, deine Situation in der Schule, in der Klasse. Das Getuschel, die Blicke, die Sprüche. Jeden Tag ein Spießrutenlaufen. Arno, ich weiß das alles. Ich will's aber trotzdem. Ja, das sehe ich. Wollt's dir auch nur gesagt haben. Soweit der Wortlaut der Erbverzichtserklärung. Wenn Sie damit einverstanden sind, können Sie jetzt bitte unterschreiben. Unterschreiben Sie bitte dort. Rajan, nur eins noch. Ich stand vor gar nicht langer Zeit vor einer ähnlichen Situation. Ich habe an meinen Vater gedacht. Ich habe überlegt, was er gewollt hat. Rajan, du hattest leider keine Gelegenheit, deinen Vater kennenzulernen, aber ich kannte ihn. Sie haben sich doch nur mit ihm gestritten. Ja, ich habe mich nicht immer gut verstanden mit ihm. Aber eins weiß ich. Er hätte gewollt, dass sein Sohn sein Erbe antritt.